An die Natur Da ich noch um deinen Schleier spielte, Noch an dir wie eine Blüte hing, Noch dein Herz in jedem Laute fühlte, Der mein zärtlich bebend Herz umfing, Da ich noch mit Glauben und mit Sehnen Reich wie du vor deinem Bilde stand, Eine Stelle noch für meine Tränen, Eine Welt für meine Liebe fand, Da zur Sonne noch mein Herz sich wandte, Als vernähme seine Töne sie Und die Sterne seine Brüder nannte Und den Frühling Gottes Melodie, Da im Hauche, der den Hain bewegte, Noch dein Geist, dein Geist der Freude Sich in des Herzens stiller Welle regte, Da umfingen goldne Tage mich. Wenn im Tale, wo der Quell mich kühlte, Wo der Jugendlichen Sträuche grün Um die stillen Felsenwände spielte Und der Äther durch die Zweige schien, Wenn ich da von Blüten übergossen, Still und trunken ihren Othem trank Und zu mir, von Licht und Glanz umflossen, Aus den Höhlen die goldne Wolke sank, Wenn ich fern auf nackter Heide walte, Wo aus dämmernder geklüfte Schoß Der Titanen sang der Ströme schallte Und die Nacht der Wolken mich umschloß, Wenn der Sturm mit seinen Wetterwogen Mir vorüber durch die Berge fuhr Und des Himmels Flammen mich umflogen, Da erschienst du, Seele der Natur. Oft verlor ich da mit trunkenen Tränen, Liebend, wie nach langer Irre sich In den Ozean die Ströme sehnen, Schöne Welt, in deiner Fülle mich. Ach, da stürzt ich mit den Wesen Allen freudig aus der Einsamkeit der Zeit Wie ein Pilger in des Vaters Hallen In die Arme der Unendlichkeit. Seid gesegnet, goldne Kinderträume, Ihr Verbargt des Lebens Armut mir, Ihr erzog des Herzens gute Keime, Was ich nie erringe, schenktet ihr. O Natur, an deiner Schönheit Lichte, Ohne Mühe und Zwang entfalteten Sich der Liebe königliche Früchte, Wie die Ernten in Arkadien. Tod ist nun, die mich erzog und stillte, Tod ist nun die jugendliche Welt. Diese Brust, die einst ein Himmel füllte, Tod und dürftig wie ein Stoppelfeld, Ach, es singt der Frühling meinen Sorgen Noch wie einst ein freundlich tröstend Lied, Aber hin ist meines Lebens Morgen, Meines Herzens Frühling ist verblüht. Ewig muss die liebste Liebe darben, Was wir liebten, ist ein Schatten nur, Da der Jugend goldne Träume starben, Starb für mich die freundliche Natur. Das erfuhrst du nicht in frohen Tagen, Dass so ferne dir die Heimat liegt. Armes Herz, du wirst sie nie erfragen, Wenn dir nicht ein Traum von ihr genügt. ? Was mir liebte. Vielen Dank.